Mutmachgeschichtli. Bravissimo! Ah, es geht doch nicht über einen schönen, friedlichen Morgen im Zoo. Jimmy, wenn einem so etwas passiert, dann sagt man einfach «Excuse». Ich bin das nicht gsi, Paps. Gut, Lotti, dann sagst halt du «Excuse». Äffli. «Excuse»? Sie hat gesagt, der Pupser sei vom Affengehege hergekommen. Krotte, Krötli, was läuft denn dort wieder? So frech. Potzwolche! Die frechen Affen sind viel zu frech. Hallo. Also nein. Viel, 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 viel zu frech. Das geht nicht mehr so weiter mit diesen Schlingel. Wir müssen ganz dringend etwas dagegen unternehmen. Ich begrüße euch herzlich in der Mr. Peak Benimmschule. Das Buch, wo alle Regeln drinstehen, habe ich als Kind auch schon gehabt. Haha, das interessiert euch meine. Ja gut, dann sitzt da und hört gut zu. Manieren sind Regeln für den Umgang miteinander. Es gibt gute Manieren und schlechte Manieren. Welche Sachen gehören zu den schlechten Manieren? Richtig, Lotti, sehr gut. Jemandem die Zunge rausstrecken ist frech, das gehört sich nicht. Und weiter. Kommt jemandem noch etwas anderes in den Sinn? Gut, Jimmy. Jemandem mit dem Fudi zuwinken ist auch sehr frech. Kommt jemandem etwas anderes in den Sinn? Umdrehen und winken. Super gemacht. Also, kommt jemandem noch irgendetwas anderes in den Sinn? Jemandem sagen, er stinke, ist mehr als frech. Aha, du sagst dem Lotte, sei eine schöne Frisur. Das ist sehr freundlich und gehört zu den guten Manieren. Gut, was hat's noch? Anständig essen, nicht schlürfen. Nein, das sind Sachen, die für euch Äffli nicht wichtig sind. Aha, jetzt habe ich etwas gefunden. Ohne zu fragen, Sachen von den anderen nehmen, gehört eindeutig zu den grottenschlechten Manieren. Hey, all meine Sachen! Dankeschön. Gut, ich glaube, ihr habt's begriffen. Also, das langt jetzt aber. Hä? Wollen wir grad zu Mittag essen? Ich han Hunger! Oh, ihr wollt mein Buch anschauen und noch ein bisschen lernen? Also so etwas. Ihr habt ja plötzlich sehr gute Manieren. Das war fein. Kommt, ich will schnell schauen, was die Äffli dazugelernt haben. Krotte, Krötli! Oh, darfst du zuerst gehen? Grüezi wohl! Oh. Wieso sind die Affen nicht mehr frech? Plötzlich haben die gute Manieren. So langweilig. Hä? Was ist denn da los? Ich weiss was. Die machen dein ganze Buch nach. Aber das wollte ich nicht wollen. Nur das, was blöd ist für die Menschen, haben sie nicht mehr sollen machen. Easy, Paps. Die merken schnell wieder, wie viel Spass man kann haben, wenn man ein bisschen frech ist. Frechi Affe, Frechi! Hä? Die kleben an diesem Buch. Also, neuer Plan, genialer Plan. Ich nehm's ihnen einfach weg. Nein, ich habe noch eine bessere Idee. Hä? Nicht nochmal ein Buch, Jimmy. So spannend. Hey! Ha. Ha. Was steht da drin? Lauter witzige, interessante, lustige, komische, spannende Geschichten. Also, das ist wirklich... Gut so. Ah, ihr seid wieder unsere alten Äffli. Oh, ich kann doch nicht wollen, dass ihr brav werdet. Einfach nur nicht frecher als frech. Hä? Hast du noch mal so ein Buch, Jimmy? Klar, da hat's noch viel mehr solche Geschichten. Alles tippitoppi paletti.